Kommt drauf an, was für eine Mission das Ja, gerade voll. Ist. Weil wenn es jetzt irgendeine Mission ist, wo du musst irgendetwas verteidigen oder sonst irgendetwas, Oder dann etwas ist jagen das- oder so. Ja. Bei zwei Missionen kannst Ah, here they are. Hey, I'm so glad you came. So, I presume you've read some of the bad press we are getting, or heard the news. Yes, it's a real problem, and we've got the best security in the city. Which is why it's a setup. Indeed, it's a setup, madam. My team and I are doing our best, but we have to be vigilant. You don't want any problematic negativity. George, eyes left. Watch No, that guy. we don't. Not anymore. We cannot afford any additional lawsuits. Well, our acquaintances here look innocuous enough, and from what I understand, they can handle themselves. So how about we take a little tour and deal with any miscreants? Miscreant. Interesting word. Very. What would you like me to call the assholes the Duggins pay to start fights? Whatever you like. But stop them as soon as you can. And next time, how about not letting them in? My friends, shall we perambulate around the campus? Before you go, anyone for a little champagne? God, give me strength. Ja, wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen und damit würde ich auch sagen, willkommen bei einem weiteren Stream von mir, dem Green Jay in GTA 5. Mit dabei sind auch noch der Murat, der Smoker und der Dragus, unser Ehrengast. Sali, Dragus. Was geht, Brudi? Und hi, Bananen King. Was geht? Danke fürs Wie Reingucken. Findet ihr eigentlich mein Outfit? Jetzt sehe ich stylisch aus, oder? Für dich. Was ist du? Murat, nein, Murat ist stylisch als du? Nein, Alter. Aber, hallo? Nein, ich weiß Aber gar nicht. Digga. Nein, Brudi. Was ist das? Du bist auch immer mit Traubenkopf. Okay, dein Hemd passt zu der Traube. Bei dir müssen wir einfach oben durch ändern, aber bei ihm. Nein, komm, Stefan, wir reden gar nicht mehr mit ihm. Wir reden einfach nicht mehr mit ihm. Der andere läuft heute Bad. Ah, jetzt dürfen wir die go verknocken. Nice. Was muss ich machen? Darf ich das Auto klauen? Darf ich das Auto klauen? Ich will das Auto, ich will das Auto. Ich bin da nicht rauf. Leider nicht, leider nicht. Ich darf schlagen, darf schlagen, schlagen, schlagen. Ich muss aus dieser Perspektive raus. Oh, okay. Unser Auto. Er Aber klaut das Auto, er klaut das Auto. Ich habe ihn jetzt gerade abgeknallt. Ey, du bist ja doch er und ich nicht. Wieso dürft der und ich nicht? Ja, wir kommen jetzt die Töfte über. Ich fick dich doch, ich fick dich da. Okay, das ist schon mal. Take those bikes. Go after Wait, 'em. What's up with this? Don't worry about it. They're valets. Get them inside. Come on. Come on. Ja, genau. Auto wird vielleicht besser von Alter! Entschuldigung. Entschuldigung. Das, ah, ist doch nicht dein Ernst. Ah, der ist. Ey, ich habe mich ja entschuldigt. Was sollte ich sonst sagen? Oh, shit, das schießt dich nicht, das schießt dich nicht. Weißt du, eins muss ich dir sagen, ich fahr beim Captain Smoker hinten an und Ich schwör, ich ich so mit hasse mir macht den. das so einen riesen Stunt. Das ist ein Rennpfiff und kein Motocross, okay? Und dann landen wir wo? Nach der Felsen direkt Highway. Und jetzt ist er irgendwo in der Stadt verschwunden und Jeep. Ihr Schweine! Was haben wir da? Rotfuchs. Hi Rotfuchs, was geht? Danke fürs Reingucken. Ich bin fertig mit dem Was. Alter, bin ich eifersüchtig. Und wie hast du benutzt du die Kiste? Die Kiste ist sicher, oh, die ist so nice. Mach da die oder? Was Tot. geht, Mike? Danke fürs Wow. Einschalten. Ah, der ist vorher keine Absicht gewesen. Ich mein's ernst. Ja. Was ist passiert? Was ist passiert? Okay, ich habe überlebt, an mir ist nicht gelegen. Ihr, was macht ihr da? Einmal mit Profi spielen, hey. So geht das doch, oder Muruk? Ja, ich hol Was lieber muss ich schnell machen? mein Auto. R2. Nein, dein Auto kannst du jetzt nicht holen. Also Mike fragt uns alle, wie es geht. Mir geht's gut. Gut, Mike. Gut, Mike, gut. Ich habe versehentlich Green Jay überfahren. Also ich habe überlebt, Mike. Also bei mir läuft, mir du siehst, war nur am Fahren. Keine Ahnung, was die gemacht haben, aber. Oh nein. Sterben, das habe ich gemacht. Kann ich nicht einfach durchsteigen? Ah, da vorne. Nein, jetzt machen sie das schon wieder, die verdammte scheiß kranken Psychopathen. Rechts raus. Ja, rechts raus, du bist noch einer. Alter Mann. Ich schwöre. Der Abschluss sofort würde ich auch, shit, vor mir eine Auto und ich, oh, ich stehe nach, jetzt ist mir scheißegal, Au. stieg die Sau. Verdammt. Scheiß dich, fahr, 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 du Kitsch. Nein, wieso, jetzt werde ich doch grad so bumm. Ja nein, scheiß Auto. Wieso nimmt die einem die ganze Zeit vor der Nase durch? Dieses Mal ich verkackt, tut mir leid, Brüdis. Nicht nur. Kurze Frage, kann man keiner von den anderen Autos klauen oder auf der Straße? Doch, ich hatte gerade Doch, eine hast Welle schon. nie, aber leider. Und dann, wo ich gerade die geklaut habe und gezündet habe und haben will reinfahren, gibt er mir, weiß auch nicht was von Tod. Headshot. Sabotage. Aber was ist das für ein behinderter Charakter? Kann er nicht ein bisschen mit dem Kopf weiter runtergehen? Ich meine, man kann ja als Ja, du Auto musst X drücken oder L drücken. im Auto rein. Nein. Wenn ich Faultiere auf die schmeißen könnte. Ah, Nein, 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 wieso mach ich das so wieder? Wir sind so verdammt. Du bist auf mir gelandet, darum bist du runtergeflogen. That's what we do now is, oh shit, oh shit. Okay. Ist ich hier? Nein, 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 schieß auf die dort hinten, los, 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 schieß auf die dort hinten. Jetzt sind zwei, Halt. die sind nicht auf dem- Warum? Ja, weil ihr sind nicht auf dem Töff, das ist besser. Ich als mobiles Ziel, ihr gute Opfer. Nein, ich wollte ein Auto klauen und irgendjemand ist da stehen geblieben und hat rumgeballert. Ja, das ist Ja, nicht scheiße. Ja. Wie lenkt ich dieses Auto jetzt bin ich doch mal da? Alter Mann! Ah, ich schwör. Oh shit. Jetzt hinter mir verfolgt mich einer, ja? Mhm. Der wird gut, aber kann der zum Teil? Ei. Nein, der hat der gar nicht. Das ist kein Und wie viele von diesen Wichsers, die uns abholen? Nein. Nein, was? Ah, Smoker! Oh, ich habe einen Jeep geklaut. Ich habe einen Jeep geklaut. Bitte lass mich in das Auto. Das ist auch. Wie geht es deiner Hand drauf? Aber da geht's gut jetzt. Zum Glück. Zum Glück. Brennt auch nicht mehr. Immer noch Smoker, am bitte Brennen. schiess mich nicht auf die Autos, die direkt neben mir stehen. Es ist niemand mehr dort gewesen. Du hast einfach nur eine Platte dort reingeschossen. Am Boden hat sich nicht bewegt. Nein, hat er nicht, der war down gewesen, Bro. Ich hab den gerade gekillt gehabt schon. Aber das muss ich schauen. Okay, ich probier's. Ich fahre jetzt einfach einen ganz anderen Weg als Smoker. Ich fahre mal den nach. Diese machen nicht so böse. Ja, der fahren auf Straße, diese Mann geht. Aber die sich Fahrtraster. Und Schwäche verschwunden. Egal. Wieder. Ja, Ja, sorry. ich Dürf, weiß das auch nicht. kann ich einigermaßen. Nein, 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 wieso haben die jetzt? Nein, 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 nein. Nein. Ich. Das hätte Stopp, fast stopp, einen stopp. Unfall gehabt. Egal welches Auto, es rast einfach weiter. Ich glaub's nicht, okay, der schießt. Nein, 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 nein. Ah! Wo, du schwanzlutschender Hurensohn? Wo? Alter, nein! Das ist jetzt mir Fail gewesen, soll. Das ist doch denn ihr Auto. Du, aber gut, du steig jetzt ein. Also, wo muss ich hin? Von wo schiessen denn die Nuttensöhne? Als ob du jetzt einfach da bist. Ja, ey, sorry, ich lass mich schnell umbringen. Ab hier? So. Nein, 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 es tut mir leid. Ah, das bin nicht ich gewesen. Nein, das bin ich gewesen. Aber ihr könnt euch Zeit nehmen, weil die bringen das Auto einfach in die Garage. Aber willst du dich irgendwo verbarrikadieren, um die fahrende Gegner dingseln? Oder was? Nein. Aber Brudi, du hast doch das Shit schon gemacht, weil du bist ja da durch. Mhm. How you do this? Ja, eben bis zu der Garage gefahren, dort das Auto wieder geholt. Ja, prinzipiell, wir müssen ihn nicht probieren einzuholen, wir müssen ihn nur nachgehen. Alter, ich weiss nicht mal, wo der scheiß Karre ist. Ich bin Der blaue umgebracht Punkt worden auf der Map. von einem Lastwagen. Oh shit, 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 Digga. shit, shit. Das sind scheiße Autos. Was für ein scheiß Spiel, Mann. Nein, alles fährt an mir vorbei. So. Okay, du darfst weiter, Bruder. Scheiß auf dich. Was ist das für ein hässlicher Wagen? Du nicht, du nicht, du nicht, du rasest. Nein, nein. What the fuck? Wow, von hinten. Hey, Smoker, bei welcher Garage ist es gewesen? Ist das ein guter oder ein böser? Wieso? Alter, die fetzen einfach. Oh Mann, die scheiß Autos. Hier ist eine Garage dort in der Nähe von der Autoputzanlage. Alter, dort oben hat sich sicher ja das Auto. Weiss oder? Also, keine Ahnung, wenn wir auch nicht auf der Straße bleiben, sondern auch abseits von der Straße auch bei der Bahngleis durchfahren, kommen wir, glaube ich, schon ohne Probleme bis dorthin, oder nicht? Die Kiste ist geil. Was für eine Kiste? Dieses Motorrad, Alter, in echt, ja. Oh, das ist Auto, ich will mitfahren. Ich will mitfahren, wer auch immer das ist. What? Da, gib ihm. Oh, das ist doch schön. Wieso ist das Revolver gewesen? Ja, aber das Motorrad ist weiß, aber das darfst du in der Schweiz nicht. Ich weiß nicht, wie es in Deutschland ist, ob du das so machen darfst. Nein, das ist das TÜV-Modell, das ist nicht verboten in der Schweiz. Ja, Rotfuchs, die glaube ich dir eh. Da bin ich nicht sicher, das Ding ist so, ja. Da muss ich auch noch gucken, dass ich die geht. Ich weiß nicht mehr, wie viele Tage ich noch Zeit habe. Das ist 20 Tage oder so? Ja, ich glaube das. Alter. Ey. Ich schwöre, ich hasse Telefon. Oh shit. Ja. Ich hasse das. Au. Was denn hier so? So, Okay, da warte, vorne. die erste Frage. Ja, der ist noch nice. Aussteigen. Oh, Ja. komm. Oh, Genau. hinter uns, und da hinter uns. Das ist jetzt. Oh nein. Mm. Was? Aber nein. Wer ist jetzt noch gestorben? Keine Ahnung. Ich nicht. Ich bin gerade fast bei euch gewesen, mit dem Auto. Schein, bist du gestorben? Ja, jetzt gerade Ah, irgendwo, ja, aber fuck. Oh, ich auch. Ah, du auch Mann, gestorben? ja. Sorry, Bruder. Schon gut, auch sorry. Mann, Was, kann ich nicht einfach dort chillen? Ich meine, ihr schafft das ja ohne mich auch. Ja, Ohne dass kannst da wegen du, mir wenn auf du einmal willst, ja. getestet wird. Wenn du Oh willst. nein. Problem ist ja mehr, dass die schiessen. Ich Ja, fahre einfach irgendjemand- mit einem mit und nachher fahre ich nach, wenn wir dort sind. Ja, nein, irgendjemand kann ja mit dir dann quasi fahren. Oder fahr jetzt mal weg. Hey, schau das an. Peach. Komm, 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 komm. Red mal aus, oder? Asset right now, particularly when it's not insured. Hat jemand Lust, das Ding zu fahren? Nein, okay, ich fahre alleine. Okay, ich fahre alleine. Aber wir will nicht den Lastwagen wissen, davor. Schiessen. Was für ein Schuss? Ja, sind Gegner. sorry, ich habe gerade die Hand voll. Come on, you can do this, you can do this. Ich habe das Ich bin auch grad geschafft. tot. Ich bin gerade tot. Mach doch das Dach auf. Keine Ahnung, wie das geht. Pfeiltaste links, glaub. Nein, nein, nein. Raus, raus. Ist das ein Arach? Ja. Aber links ist Radio. Dann rechts. Nein, du musst draufbleiben. Recht. Nachher wird das schöne Auto kaputt, du Ratz. Fahren muss man können, fahren muss man können. Ja, was? Weiter hintere, nicht da rein, nicht da rein, nicht da rein. Oh, richtig. Meinst du da hinten? Nein, eigentlich habe ich die andere Seite gemeint. Aber ist scheißegal, jetzt gerade. Wir haben jetzt gerade bös kassiert. Ja, ich auch. Stieg aus und versteck dich irgendwie. Hinter uns? Nein. So. Nein, ich muss kurz snacken. Jetzt schießt es. Auch grad. So, ich glaube, ich habe das niemanden will da bei mir. irgendwie Ich gerade klaue das einfach Auto. nicht auffüllen. Easy, Oh, mach ich klaue das. das Auto. Gönn dir. Ich verteidige mich. Ah, und der hat schon einen Platten. Ja. Ja, aber gut. Nein, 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 ich Ich kann fahr gerade mit nicht der Platte. Ja, kannst du uns Auto vor Werkstatt oben, gerade rechts. Probieren Was wir. soll Nein, nein, das? das geht Ich ja. will nicht. Das ist nicht mal so weit. Und ja, wir haben keinen Gegner. Kleine Arschloch, du kleine Arschloch. Ja, aber auch mit, man kriegt mehr Cash. Okay, wo müssen wir hin? Oh, du Peachland. Wieso sollte ich? Ich hab mit Fortnite. Bitte wenden. Sehr gut. In 50 Metern links ab. 50 Meter! Ich hab Bitte rechts abbiegen. Bitte biegen Sie rechts ab. Nein, Brudi, hör auf mit dem Scheiß. Shut up. Geht Ja, immer aber- gar nicht. Ja gut, dann machen wir halt ein Schweizer Navi, oder? Bitte links abbiegen, oder? Achtung, Auto! Ja, super, wir haben gewonnen. Hätte ich jetzt Und den ich Wagen habe können- kommentierte Kommentare von Kommentierenden, Kommentierte, Kommentierende, Kommentare, kommentieren. FC Bayern GTA. Jo, was geht, was geht? Baue gerade eine extra. Sorry, ich bin ruhig. Und hoi Regula. To besmirch the good name of this institution. Yeah, Yo, we know that. Sorry to interrupt here. Brucey Kibbutz. Can we talk about health and wellness for a second here? Excuse me? Brucey Kibbutz, I want to talk to you about the mindfulness and exercise director's position. Not right now. I'm kind of busy. Oh, you're too busy to Whoa. Discuss health and well-being? Call guest services, sir. Make an appointment. Very amusing. Do I look like I make appointments, bro? I am the appointment! Anyway, thank you. Again, I hope I don't have to ask for your further assistance, but here I shall. Der Glatze-Boy, Mann. Einfach eins zu viel. Ja, so in etwa. Und die Blondine, man, direkt miau, oder auf. Gib doch wenigstens mehr Cash, Mann, während die NATO wieder zurückkommt. Ja, voll, gell? 2,5 Millionen bekommen. Dieser Auto, gib mir dieses Auto. Kinderlohn wieder. 250.000 voll, das wäre was. Bro, ist der Rotfuchs auch am Streamen? Lade, lade. Ah, so. Ich bin duschen. Ja, das ist der Meister. Ja, bei mir jetzt auch geladen. Ja, was? Ich habe da noch eine Garage. Was, du hast da noch eine Garage? Anscheinend. Okay. Hey Murat, willst du mal fahren? Habe ich Nein. voll, komplett neu volltuned. Ja. Porsche. Wenn ich sie mir hole, dann hole ich mich selber. Ah nein, das ist nicht meine, die gehört jemand anderem, die Garage da. Okay. Wait, wait, wait. Ein von euch. Das Auto. Alter, fick. Schön. Nimm das. Dankeschön. Ey, klau nicht mein Auto! Digga! Ey! Ich sehe nicht Mit wem redest du, Mann? Mit dem Dragus. Und dann sehe ich Ja, kannst schon mit einsteigen, ist kein Problem. Einfach nicht mein Auto klauen. Smoker. Hast du schon den Anruf bekommen? Kannst du den nächsten Quest starten? Nein, noch keinen Anruf bekommen. Okay. Wie ist das gewesen, glaube ich, zum schneller neu laden können? Musst einfach mal irgendwo hin und wieder raus. So, es ist so. Ich, irgendwas. Ja, voll, ey, Remo, Grünchen, Ja. Dragus haben noch eben schnell die Garage gesehen, wie ich sie umgegradet habe, von der Arena. Ja, lieber nachher. Ah, das geht ja nicht, aber einen Klick machen wir doch. Warum machst du nicht einen Klick und legst du einfach hoch? Oh. Oh ja, ich will jetzt. Das ist ein schöner Auto für meine Garage. Das ist schön. Raus! Braucht ein Auto. Ah, sie läuten mir an. Nice. Aber hättest du auch beim Casino einfach einmal rein und raus können gehen. Ja. Kommt das Gleiche drauf an. Dann tut's generell tut's dann bei vielen Spielen solche Quests, wo du warten musst, dann automatisch wie vorher starten. So, dann gehe ich einfach wieder zurück ins Casino und starte. Oh! Sich ins Casino gekommen? Nein. Limo wird nachher Einladung geben. Ich weiß nicht, Hat's immer noch Digga, jetzt, wo ich da meinen Arm mal im Licht anschaue, der Hund vom Tim hat meinen Arm langsam so zerkratzt, das sieht aus, als würde ich mich da irgendwie behindert ritzen oder so. Ja. Ja, du kannst schon einmal. Katzen sind aber noch schlimmer, als ich schwöre. Ah. Das sind so feine, richtig eklige. Aber es ist schön, mein Arm sieht jetzt aus wie so da bei den huere scheiß schwulen Vampiren von Twilight da. Ich glitzere, glitzer, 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 glitzer. Ja, aber nur wenn die Sonne auf dich drauf strahlt. Ja eben, und bei mir ist, wenn jetzt da meine Lampe auf meinen Arm strahlt. Glitzer, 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 glitzer. Ich glaube, dein Gehirn glitzert ein bisschen momentan so viel. Kann man ein Bullenauto klauen und bei sich in die Garage tun? Glaube ich nicht. Nur im Offline. Nein, warum? Du kannst auch nicht alle Helis klauen. Du kannst, glaube ich, nur drei Helis klauen. Ja, nur auf der Aber Straße anders, aber so ein Bullenwagen, das verwehrt sie uns auch. In so einem Spiel. Sie verwehren uns so einiges. Oh ja. Im Prinzip, Alter, das ist ein Spiel, wo du scheiß fucking Gangster bist und eigentlich alles klauen solltest können. Ja, eben im Offline kann man da, im Online sagen, es ist zu luxuriös. Ja, Was für voll. ein Luxus? Ja, nein, das ist Ja, es einfach. geht einfach darum, dass sie geldgeile Wichser sind. Genau. Das wollte ich wollen sagen. Als Nächstes. Ich habe nicht deine Gedanken gelassen, alles gut. Deine Wut habe ich bis dahin gespürt. Oh, shit. Okay, da kann man da. Nein, aber ich schwöre. Rockstar hat so fucking viel Kohle gemacht. Die könnten uns echt wenigstens ein bisschen mehr gönnen. Mehr Freiheit geben, ja. Ja, Hat mehr das wohl bis Freiheit zur und nicht halben- so geizig sein mit dem huren Ingame Cash, Mann. Autos, die bis zu eine halbe Million kosten, wenigstens klauen können. Oder so Fahrzeuge, die bis zu eine halbe Million kosten, klauen können. Digga, dass du einfach jedes Fahrzeug, das du findest, kannst klauen, Mann. Ja, das finde ich schon Ah, und eben, die Autos, die amigs gespawnt werden, sind alle. Oder das nein. ist alles. Ich habe sogar eine bessere Idee. Das, was der Green Jay gesagt hat, dass du jedes Auto klauen kannst, aber nur einmal. Also ich kann da nur Ja, einkaufen, spielt ja wenn auch ich keine Rolle. Es wäre mir auch egal, Hauptsache kannst du es. Ja, aber eben, wie gesagt, nur ein einziges Mal kannst du klauen und behalten und nachher nie wieder. Ja gut, nie wieder. Pff, scheißegal. Ja, darum sag ich ja. Weißt, es ist für sie ja sowieso. Es ist einfacher zum Einstellen, dass du gerade jedes kannst nehmen, als extra da go einstellen, dass du einzelne kannst nehmen und dann so Zeug, dann wieder einzelne nicht. Und, weißt Nein, du, nein, ich sag ja, einfach, sie könnten einfach so eine Art Dings machen, ein Lockdown auf der Account, dass jeder darf nur einmal die Sorte von Auto überhaupt, auch wenn du 10 Charaktere hast, pro PSN-Account nur ein einziges Mal klauen. Und behalten. Da habe ich da zu viel da. Nein, Schein ist ja da, er muss einfach nur noch reinkommen. Ah, scheiße, Hat er jetzt noch will ich den Fahrerrennen tun. Ich habe keine Einladung. Doch, eingeladen statt bei mir. Also was? Ah, ist das jetzt beim... Ah, Ja, da, Handy. Okay, Entschuldigung, Entschuldigung. Ich komme. Wenn ja gesagt, wir machen Dings. Missionen. Ja, ich Weißt, ich habe nicht gedacht, das geht länger und dachte, vielleicht eine Rennen. Aber bis ich halt gefunden habe, Casino. Ja, das nächste ist so, dass ich jetzt wieder 1,5 Millionen zusammenspare und dann mir ein Penthouse kaufe, damit ich dann auch die Missionen durchstarte. Gut. Ja, eigentlich von den Vorbereitungsmissionen für Akt 2 bekommst du Cash für deine Missionen. Du ja, aber nicht viel. Ich ja. Okay. Rudi, da schreibt einer, baue gerade ein extrem, extrem harte T20 Rennen. Ja, was? Ach so, ja. So. Ja, das habe ich vorher schon gelesen gehabt. Was ist das? Ein T20 ist ein Auto. Mhm. Also ein gutes Auto. Apropos, was soll ich jetzt Oh, machen? hey. Good to see you. Da wartet Listen, jetzt wieder ein gutes Mr. Chang has Auto. agreed to a meeting with the Duggan family. I'm worried. It's a very complex situation. They're clearly not above some fairly heavy tactics. And given the dubious nature of the Chang's fortune, I can't really ask for help. Can you come with us? Thank you. Let's party！这些小兵赏我是好叫吗？我要送他们天涯玩，天涯玩。 It is the strangest thing. Ever since he tried new personal trainer fellow, he's very excited, very angry, lots of exercise. Jesus. A juiced up meth head and an angry pair of Texans. Debbie, can you have two cars brought around front and make it quick? Ja, die Videosequenzen sind schon geil, Mann. Ist fertig, Alter, ich habe gerade den Hangover-Flashback gehabt. Ich schwör's dir, Bruder, ich muss so rumgehen. Ich bin auf YouTube am Schauen, auf einmal kommt Chinesisch, ich kann nicht mehr können. All right. We're going to Marlowe. Salü, blöder Wichser. You know about the Da Duggans, kann man nur don't you? mit deinen Autos da Avery Dings. and Thornton Duggan. Texan private equity money trying to buy the casino. What they Ah, want, jetzt müssen wir dort usually get, rauffahren, by any genau, means I necessary. remember. They have been rebuffed a number of Oh, times, but damn. no for an answer. Ey, Jungs, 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 ihr wisst, nachher warten, bis der Ding kommt, bis der Truck mit dem LMG draufkommt. Dann packen wir uns den. Let's just say they don't teach you those tricks in business school. But they don't teach you how to work for a Hong Kong gang Also, with an wie- unhinged nephew either. Meinst du, I der think there isn't a Einzige? case study for that. Considering how much I paid for my MBA, Also, ich maybe there weiß nicht, should was be. du meinst mit wenig. Go into entertainment. Doomsday Gaming heißt sector, they auf said. It'll be fine, 1 they said. Thanks a lot. 650.000, auf Wasn't that a 2 bright idea? I could be 950.000 und auf streamlining 3 supply chains or 1,2 auf restructuring normal. management teams or refinancing or doing anything except what I'm doing right now. Pretty satisfying. But let's just get through this. Let's look them in the eye and tell them we mean it when we say we're not interested. Alter, And let's Zuschauer, hope this whole 32 situation is oder was resolved. du wirklich By no means are the Duggans my only problem. Aber grad Sure would be nice. Aber das ist eh, Fuck right off. ich wäre ein wenig viele zugucken. Das ist mehr Dauntless. Wieso auch immer. Are your eyes even open? Bei Enten waren das auch nicht viele. What the hell was that? Das war nix. Verstand, ich sag denen nur, egal was sie mit dem schönen Maybach machen. Tschü! Green Jay. Das laberst du Maybach, das ist ein Bentley. Oh yeah, I needed this. Ja, Bentley Maybach. Okay, dann halt Rolls No. Royce, Bentley Maybach, Remix. Das ist eine Mischung. Viele von den Autos haben Karosseriemischung. Are your eyes even open? Ihr fahrt Zum noch Beispiel- Bentley bin. Ja, zum Beispiel der Auto, wo vor der Green Jay gefahren ist, der OB. Was ist das gewesen? F8 oder V8? Keine Ahnung. Ja, aber eben, der hat verschiedene Modelle vom Audi plus. Nein, was machst du? Was machst du, Kollege? Scheiße. Verloren. Nein, ist da. Was? Ja, Nein. Also steig aus, ich fahre mal. Nein, die Kurve, nein, ich fahre schon, aber die Kurve ist gerade voll fies gewesen, weil der Karre hat keinen Grip. Digga, fahr Ist doch doch egal, normal, fahr das doch ist so. noch eben. Digga, wir müssen nur eine Straße entlang fahren. Ich habe es ja probiert. Ich mache ja schon auch ein bisschen Scheiß, aber ich schaue wenigstens, dass ich auf der Straße bleibe. Auf der Straße fahren, ist nicht schwer. Bei der Mission ist. Also, no comments. Was, du hast eine kleine Minimap links unten und du siehst es nicht. Nein, ja, aber er. All right, we're going to Marlowe Vineyards. So, bin ich mal This is a fahren regrettable umgekehrt. Situation. Ey, You know about the Duggans, 5 don't Meter you? Abstand, Mann. Avery and Thornton Ohne Kratzen, Duggan. jetzt habe ich den Tier Texan gerettet. Private equity money trying to buy the casino. What they want, they usually get, by any means necessary. They have been rebuffed a number of times, but they won't take no for an answer. And now they're driving down the Siehst price du? with all these Straße. Grünje. I mean, really, customers who come to the Grünje. Diamond want Ja, to lose their ich. Money and cheat on their husbands. Die erste Mission auf normal Let's just gibt say they don't teach you those tricks in business 650.000. school. But they don't teach you how to work for a Hong Kong gangster with an unhinged nephew either. Oddly, there isn't a case study for that. Vom Considering how Doomsday much I heißt. paid for my MBA, maybe there should be. Ach so, ja. Gut Go in möglich, ich weiß entertainment, es nicht genau. Gaming sector, they said. It'll be fun, they said. Wieso machen wir das nicht? Wasn't that a bright idea? Ja, für das brauchst du- muss man Basis haben. Und in der Basis musst du ein paar Vorbereitungen machen, Missionen, bla und bla und bla. Let's just get through this. Let's look them in the eye and tell them we mean it when we say we're not Und für das habe ich ja die letzten 2, 3 Tage nur Missionen gemacht und Geld By aufgespart. No means are the Duggans my only problem. Sure would be nice. Fuck right off. Das war nicht die Straße. Vor allem, das ist eine Schule, bitte fahren Sie anständig. Das ist keine Schule, das ist eine Universität. Das sind nur Studenten, die kann man überfahren, die sind eh alle auf Drogen, die merken das nicht. Ah, Ruhe, fahr einfach. Ich fahre ja. Wieso hat es da so viele schöne Autos? Und vorher, wo ich am Suchen Weil war, das nur da Scheiße. ist das Viertel, wo vor allem Villen und alles sind. Also Ah, jetzt auch wieder nicht mehr, aber dort vorher halt so. Aha, das heißt, ich muss dort ein paar Autos klauen. Dankeschön. Ja, die kannst du einfach die meisten nicht behalten. Ja, nein. Aber Eben online kannst du die Autoliste mal anschauen und alle, die 5 bis zu 65.000 sind, auch dort. Jetzt habe ich's verkackt, scheiße, es tut mir leid. Genau dort bin ich rausgefallen. Die fiese Ohne Scheiß, genau da. Ja, scheiße, Alter. Aber das ist doch nicht so schwer. Ja, ich bin einfach noch weiter da vorne gelandet, im Fluss, im tiefen Ja, Fluss. dann haben die Ische bei uns drin. Wir jetzt einfach auf euch Video gesteckt, bevor sie euch schafft, fahren. Scheiße, ja, ihr versucht es so schnell dort. Kann man da was Oh, Nein, ich oh, kann oh. keine Waffen Are your rausholen. Eyes even open? Ah, verdammt, hast verkackt. Tut mir Ja, komm, leid. ja noch. Murat, willst du vielleicht fahren? Weil ich habe Ja, ehrlich der Schein gesagt ist bei gar dir. keinen Bock, nochmal zu fahren. Schein ist bei dir, aber ja, ich kann fahren. Wir steigen dann kurz aus. Voll easy. Dann steige ich da zum Smoker ein und gebe ihm coole Tipps. Ich spiele Smoker Navi. Ich tue echt mal kurz während der Fahrt raus, bis wir ankommen. Ist okay. No, come on! So, aussteigen. All Ja, right. ich sehe da We're going kein to Auto. Marlowe Vineyards. Ah, fuck, This is a okay, ich regrettable steig da hinein. Situation. You know about the Duggans, Ja, aber ich don't bin you? da. Avery and Ich sehe dich Thornton aber Duggans. nicht. Texan Fahr private jetzt. equity money trying to buy the casino. What they want, they usually get. Hä? By any means Ich necessary. sehe dich They have been nicht. Rebuffed a number of times, but they won't take no for an answer. And now they're driving down the price with all these hijinks. Ich sehe dich auf der Minimap, aber du müsstest, bist du direkt hinter uns? So nicht. Alter, schau in meinen Stream rein, dort ist einfach niemand, Mann. you either. Und ich muss, Oddly, there isn't a Dings. Case study for that. Ah, da, Considering ja, how much I nicht. Paid for my MBA, maybe there should be. Ugh. Go into entertainment. The gaming sector, they said. It'll be fun, they said. Thanks a lot. Alter, Die Frau redet zu viel. Einfach unsichtbar. Aber wart, Remo, das spürst du doch sicher, oder? Moment. Mach keinen Scheiß, mach keinen Scheiß, Smoker. Nein, nur abgipfelt, oder wie du doch siehst, dass Ich hab gesehen, wie ein Töff weggespickt aus dem Nichts, Mann. By no means are the Deggans my only problem. Sure would be nice if they would fuck right off. Autos bauen Unfall, einfach so fahren die irgendwelche unsichtbare Wand rein. War da ein Smoker? Vielleicht. Go, Murat, you can do this. Ja, und sobald dann der Schein auch so ziemlich alles checkt hat in dem Game, wird's dann lustig, dann können wir richtig abgehen. Ja, Bruder, das geht aber noch viel. Ja, ich denke nicht, dass das allzu lang gehen wird. Du bist nicht blöd, du zockst nicht zum ersten Mal und so schwer ist das nicht. Pass auf nicht, dass du wieder runtergehst ins Wasser. Das ist doch da gewesen. Alter! Ja. Hast du uns jetzt überholt, Smoker, oder bauen die Autos gerade wirklich einfach so Unfall? Nein, er hat uns überholt Ah, vom Psychopath. Okay. Hat er uns überholt. Ja, was, Das das ist ein Psychopath. Nein, das ist scheiß Band. Oh, das habe ich nicht gesehen, Mann. Kannst nicht irgendwie wieder sichtbar werden? Macht er da eins auf Hollow Man? Aprende a manejar. Ey, das unsichtbare Schnitzel kürzt ab. Well, looks like we're here. The moment of truth approaches. Oh, da jetzt zwei Velos gehabt, ich habe sie verpasst. Einer ist einfach so in den Zaun reingefahren, Mann. Park the car in one of those spaces. Aussteigen. Yep. They're here. They're waiting for you out Ja, on the terrace. Leute, es sind nicht bereit, es wird jetzt gerade abgefuckt. And see what all those private military investments have got them. So glad you could come to the vineyard. Der Hurensohn. No. You want to do burpees? Mhm. Excuse me, son. You want to do burpees? Box? What? You got a problem? Neither me nor my nephew have a problem that I'm aware of. Ich schwöre, jetzt, wo du gesagt hast, wegen Gender, Alter. Ever since I ate my first Wegen egg roll, Mr. what you see, I wie never heißt liked der? eggs. And an egg roll. Der von Hangover, ja, Mann. I thought Der to Cheng myself, erinnert mich jetzt voll I an ihn. like China. I Ja, der just Cheng did what heißt dort my auch uncle's trying Cheng. to say is, Gell? excuse me, I was not Eben doch. Excuse me, sir. It's not a problem. Now, boy. You're gonna Ein sell Easter us some egg. casino. Ja, Mann. Don't get no confusion about that. See, I want it, so all we're here to discuss is a fair price. 这他妈的混蛋，以为自己在乎谁？我看起来像他妈妈，像吗？像吗？ Mr. Chang's very sorry, but the casino's family business and Well, not for sale. you boys are making a very big mistake. Thornton, will you excuse us for a moment? And why don't you take Miss... It is Miss, ain't it? Yeah. Miss Agatha Baker and show her the expansion proposals we were discussing. Okay, Uncle. I think I should stay. I strongly advise that you should leave. This is significantly above your pay grade. Very good. Just follow me, miss. What was that? A ball buster. I don't know. Anyway, Mr. Chen, I'm gonna lay my cards on the table. I don't give two fucks about who your family is or how many ninjas you got up your sleeve. Am I making myself clear? Der Ninja ist von Japan und nicht von China. 是谁啊？ Where I come from, you don't get to pull a gun unless you're willing to use it. But maybe you do things differently in your parts. Now, when I return, we will continue this conversation as gentlemen. Now, on second thought, I ain't a gentleman. Shoot the bastards! Ja. Okay. Oh shit, das ist ein Heli, das ist ein Heli, das ist ein Heli, Jungs. Welcher? Ich habe den abgeschossen mit meiner Uzi, ich habe es genau gesehen. Der Schuss hat auf einmal gemacht, boom. Oh shit, oh shit, oh shit. Da. Hinter uns, hinter uns. Ja. Oder was ist da los? Neue Heli. Scheiße, zwei Helis, zwei Helis. Oh, Alter, wie ist der vorbeigegangen, Mann? Nein. Alter, schon wieder. Das regt mich gerade auf. Ich bin fast tot, ich muss mich kurz heilen. Ja, Hey Mann, wo ist der? Ich bin jetzt gerade tot. Rechts hinten. Oh, ich bin tot. Scheiße. Da Scheiße. hat sie Artillerie, aber I don't want to die. Gelaufen, der Wichser. Ist irgendwo die Liga. To the west. Läuft der Führer was für ein Fotze? So, Hanna. Hinter uns Heli, ich nehme ihn. Ja. Es ist. Ja, ich kann ihn. Oh, Brudi, kommt mit riesen. Ja, Mann. Mein Alien-Dildo, Brudi. Achtung, da kommt noch mehr. Schein, komm weg von dort, du. Shit, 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 nein! Schein, komm weg von dort, verdammt. Ja, ich bin ja schon am Wegrennen gewesen, aber Ja, lauf doch nicht zu den Gegnern führen, Mann. Ja, ich habe das nicht so gemerkt, dass die sind so nah. Bis jetzt, jedes Mal, wenn ich zum roten Punkt gegangen bin, habe ich irgendwie niemand gesehen. Ich dachte, okay, jetzt musst du einfach mal ein bisschen weiter näher, auf einmal kommen das so vier, fünf. Ja, jetzt was können wir ja die- von da neu starten. Wir müssen nicht die ganze Fahrt wieder machen, oder? Hoffe ich Was auch. muss ich jetzt drücken? X oder was muss ich machen? Nein, nicht, es startet schon. Okay, einfach nicht sterben. Priorität Number one, nicht sterben. Ja, zum Glück. So geil, der am nächsten war, hat als letztes ab. Heli down. Nein. Doch. Ja, ist der down. Was da hinten noch? Ja, ich schein. Sterben, sterben. Bitte, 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 was da noch? Oh. Irgendwann ist schon hinter mir. Ah, das bist du. Mhm. Ich mach ganz ehrlich, ich kann einfach nicht erkennen. Da kommen wir von da unten, da kommen wir von da unten. Kann man da nicht irgendwie? Oh shit. Nein. Wenn es mich erwischt, kein aber nicht. Alle getötet, alle getötet. Die Wasser ist verladen. Nein, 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 nicht den Truck zerstören. Neben dort rechts ist nochmal einer. Also rechts, rechts von dir, wo du wieder. Genau, oder du hast nichts. Was man noch? Ja, ich brauche eben einen mit Geschütz. Der ist Sorry. jetzt geschlossen. Ja, sorry. Böse Murat. Ich habe keine Okay, Hannen. Raketen. So. Okay. Ja, musst auch nicht mehr deine Raketen verschwenden, passt schon, Bro. Einfach nur den Schütze rausballern, das langt. Den Pilot rausballern. Oh, ich bin jetzt gerade tot, ich bin jetzt. Die Fotze! Wieso läutet die uns gerade jetzt an? Keine Ahnung! Schein, du gehst wieder in den Tod rein. Komm weg von dir. Nein! Jetzt nicht euer Ernst, Stefan. Wie geht man schon wieder in Deckung? Ist Mit das R1. R1, R1. R, R. R. Da geht einfach der erste Geschützauto nicht explodieren lassen. Genau, den brauche ich. Weil wenn wir den haben, ist eben geil. Dann haben wir einen fetten Vorteil. Okay, Schütze rausballern. Tot. Passt. Alter, ich habe einen Helikopter in die Fresse bekommen! Das ist unfair! Nein, nein! Hast du auch einen Helikopter in die Fresse bekommen? Entweder hat mich einer von vorne angeschossen oder einer Du von hast hinten. kein Recht zu verrecken, wenn du keinen Helikopter in die Fresse bekommst! Entschuldigung. Nein, nicht neu starten. Oh Mann. Sicher neu starten, wo ist das Problem? Nicht so schnell. Warum? Ich wollte mir schwere Panzer kaufen. Ja, aber dann müssen wir das Ganze nochmal neu machen, nur weil du dir willst schwere Panzer kaufen am Arsch, Alter. Nein. Doch! Digga, dann müssen wir auch nochmal dort hinfahren. Nein, ich kann ja direkt, wenn man neu startet, Munition und schwere Panzer kaufen. Schütz. Ja, schön. Schütz sage ich immer, Pilot meine ich. Rechts von mir. Wie lange die überleben, Alter, wenn die mich verarschen. Achtung, Heli. Ich bin fast am Verrecken, Mann. Komm zurück. Ich bin tot. Jo, Mustang, was geht ab? Ja, what the fuck? Wo ist der jetzt hergekommen? Ah, dort stehen wir irgendwie zu weit auf, aber wir müssen auch die scheiß NPCs beschützen, das ist eben das Nervige. Ja, am Anfang sowieso zwei führen, zwei nach rechts, nachher. Scheiße. Ja, mit der verrückten Quartett. Unser Ding bekommen. Kommentar und so. Aha, ja, jetzt geht's. 我 Die sind da tot. Gönnt ihr da hinten die noch clearen? Ich bleib jetzt mal da vorne. Okay. Vorne, da. Ja. Sind wir drauf in die Ecke. Das ist scheiß Position. Das ist gut. So. Pilot ist down. Okay. Oh, jetzt irgendwie. Smoker Heli. Mit Klöten geschossen. Down, Geschütz ist tot. Ja. Er kann auf die linke Flanke. Easy. Ja, eben, das mache ich. Schau dir auf Heli und der Rest. Es kommt von hinten Heli, sie stellen die scheiß fucking Heli, auf mich schiessen. Heli ist down. Ja, ich auch down, sorry. Smoker, kannst du das Auto rumfahren? Ja. Alter, ich bin tot. Sorry. Ich bin von zwei Seiten angegriffen worden. Oh, shit. Also, ich brauche nächstes Mal jemanden, der das Auto fährt. Und der Schein. Alles killen. Nein, nicht zuerst alles killen, man macht das mit dem Auto. Oh, 18 Minuten Munition. Nehmen wir Tor. Nein, weißt du was? Mach der Heli. Dann nach links. Schön. Ah, jetzt schon wieder. Weil ich kann ihn da nicht abschiessen, oder? Ah, nicht so weit für Schein. Ich muss zum Wünschen, welches Auto, welches Auto. Oh, Scheiße. Der kommt erst noch. Bin down. Wie auch immer, aber ich bin down. Da kann man gerade neu starten, oder? Prinzipiell, aber ist egal, komm. Bis zum Tod. Ah, Auto kommt. Ja, je länger wir überleben, umso mehr Cash wollen wir. Nein, wer hat der jetzt? Oh. Ja, haben wir jetzt gerade vorher ja gesagt. Vor zwei Versuchen. Da hinten kann ich. Jo. Scheiße, Mann. Ist das... Wir können das. Ja, aber ich glaube, ich bin einfach so nach 2, 3 Schüssli tot. Das ist irgendwie scheiße. Ja, eben jetzt mit R3 und L3. Kurz Panzerung und Munition alles kann. L3, R3. Ich kann nicht das. Aha. Das, wenn das Menü-Dings da gerade ist, bevor alle Neustart klicken. Ich habe gar nichts gedrückt. Schön. Keep them away from us. Also, 所有训练就是为了这一刻。今晚要给都给家族好看。 Scheint du stehst zu offen. Also. Doch einmal. Wow, das Auto ist da. Ist tot? Der Schuss ist tot. Alle Insassen sind tot. Nein, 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 ich bin nicht tot. Bruder. Da muss ich nochmal rein. Dann steige ich vor der Ding. Okay, komm. Nein, so. Oh, sorry. Ja, das warte. Warte, Und jetzt, wo muss ich anfahren, Brudi? Aber rauf. Einfach da immer ein bisschen rundum zu den Gegnern hier. Aber warte kurz. Der Heli. So, schön. Ich muss sogar umkommen, Bruder. Jo. Einfach da bei den Bäumen durchquetschen, das geht, habe ich auch schon gemacht. Andere Seite. Ah, okay, genau. So. Komm schon, es muss gehen. Bist sicher, dass das geht, Bruder? Jo. Ja, das muss gut sein. Das muss das ist gut, oder? Nicht gut. Hello, what's happening? Kann ich da nicht Alter, die Fotze! Ich habe keinen Bock. Ist es weiter weg oder triffst? Ist gut, ich triff. Ohne kommt in das Auto. Okay, weiter führen, weiter führen. Das ist ein Baum. So. Da rauf. Ah, jetzt wird ich so, okay. Ja, Jungs, gehen ihr ein bisschen in Sicherheit, wir machen da. Jetzt sind eh fast alle tot. Da ist da oben bei der kleinen Straße da oben. Ja, nicht? Da vorne, hinter dem Baum. Ah, da. Ah, ne. Ah, okay. So gut, ja. Okay, egal. Aber sicher nicht mit der Rolls Royce, wenn du andere Autos kannst nicht. Da hinten hat es nochmal so einen mit Schüssen. Nehmen wir Ja, nehmen wir den neueren. Ja, aber es zeigt Casconetti an. Ich muss den Karren nehmen. Ah, okay. Ja, einer muss mit dem fahren, voll. Dann fahre ich da und der Schein kann. Warte, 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 ey, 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 hallo, was ist Ah, los? du kannst mit ihm fahren. Der verfickte Chines sitzt dort. Siehst du, er weiß warum. Siehst du, er schnallt, er schnallt. Tu mal noch. Ja, wenn wir hinter denen fahren Digga. oder vor denen? Weißt du, er hat halt einen sehr, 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 sehr kleinen Penis. Darum muss er in anderen Sachen gut sein, weißt du? Und darum Jetzt schnallt einfach er nicht so viel, zu- verstehst du? Jetzt einfach nicht zu schnell fahren. Nicht zu schnell fahren. Damit man keinen Unfall und anderes Zeug baut. Heli kommt. Ich mache aber nur ein Heli weg, ja. Nächste habe ich Schuss. Oh shit, oh, Vorne. Vorher gibt es Werbung. Ein Skeleton, ihr macht das. Um. Ah, nein, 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 wirklich. Das Auto hat Schuss. Neue Reichweite. Und irgendwas. Ah, es kommt trotzdem immer wieder rein, ja. Vorne. What the? Au! Ey. Oh, Scheiße. Du hast mich gekillt, Bro. Alter, war keine Absicht. Glaub's mir. Du Säckel. Alter, das Auto ist gespinnt. Was soll ich machen? Ja. Hast du die Alter. getötet? Ihr Schweine, habt ihr getötet? Nein, und jetzt hang ich da in so einer Kackschlucht unten fest. Mann! Ja, sorry, Schauen, das ist schauen. Warte, mein Fehler gewesen. ich hab's nicht noch gesehen. Warte, warte, warte. Einmal, einmal. Wo passieren? Wann passieren? Er versucht, Heli runterzuschießen und jetzt, wo ist das Problem? Das ist scheiße. Oh. Gib mir dieses Auto. Sorry, JJ. Mein Fehler. Schon okay, schon okay. Immerhin haben wir es Hey, geschafft. how did the meeting go? All things considered, Zum wievielten Versuch ist das gewesen? Sechster? Ich weiß es besser. 想开战吗？那就来啊！哪个架不如是的？ Jesus. They didn't teach us at business school. Thank you Oh, for your fast help. 30.000. Wieso nicht? Und wie viel Quests hat sie insgesamt bei dem Casino-Ding? Nur ein paar, glaube ich, oder? Zwei, drei Vier oder fünf. Oder fünf. So insgesamt vier, fünf. Ja. Aber Stefan, jetzt musst du einfach das machen, was ich dir gesagt habe. Kurz ins Casino reingehen und wieder rauskommen. Und ich gehe mal im Casino am Rad drehen. Vielleicht schon nur ins Casino rein und die Leute sind nicht. Ich sag ja, damit die meisten Quests immer wieder sofort getriggert werden können, ist es halt so halb notwendig, dass das Game sich neu auflädt, sozusagen. Ja, oh, scheiße, ich bin nur wieder vom Casino. Obwohl, nein, ich mach das später. Ich will eigentlich mal den Mystery Prize gewinnen. Ja, ich habe ihn bekommen letztes Jahr, aber das sind 15.000. Ah, ich habe Ja, nicht das ist einmal einfach einen nur Dörf Pech gehabt. bekommen. Ja, Aber ein das ist ziemlich einfach ein beschissener random Dörf. Preis. Und Kleider habe ich noch bekommen. Ein Hemd und so. Was gibt's eigentlich, wenn man das Auto schon gewonnen hat und wieder auf Vehicle landet? Das gleiche Auto oder nicht? I don't know. Oh, sie läuten mir schon an. Oder so. Snacks. Snacks kaufen, Snacks. Habe ich kommentiert das Kommentar? Jo, Joseph! Dankeschön, Dankeschön. Ja, ist fast Limettengrün. Ne? Ja, eben. Joseph, Joseph, hörst du? Los ich mir zu. Schick mir eine Einladung für Dings, man. FA. Schick mir die FA einfach. Oh, nice, nice. Ja, ich komme. Jetzt willst du schon mal fahren. Nein, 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 nicht fahren. Warum fahren du? Ja, was soll ich fahren? Ja, ich fahre. Auf wir müssen ja ins Hotel, oder? Auf das Dining, oder nicht? Nice. Danke. Ich bin zwar vorher schon einmal gefahren, wo ich hier vorher im Casino gesehen habe, aber ich habe mir auch noch gesagt, der lenkt gut. Ja, der ist jetzt voll tuned. Er ist der Besser der mit dem normale Porsche. Haftanboden. Aber jetzt Oh vom nein, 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 das ist nicht das Mittelding da. Karosserie. Ich hab Scheiß gemacht, jetzt nicht mir. Da und ganz kaputt. Nein, Mann. Jetzt hammeln mich da über. Schön. Komm schon, alles Need for Speed, Underground, Campus und alles. Aha, oh Scheiße, wir sind falsch gefahren. Ich hab die Minimap voll durcheinander, das sind viel so. Und da links. Also rechts. Da rechts. Voilà. Dann wieder rechts. Autsch! Arme Auto. Weg, weg, gut, gut, gut. Und da links und da. Links, links. Ja, mit der Zeit kannst du nicht auch. Da ist geradeaus einfach weiter. Vorne kommt's nicht schon. Auf die Brücke. Also jetzt auf die Brücke. Da ist die Nein, jetzt viel gewesen, aber ey, schön jetzt wissen sie ja, ich gewohnt. Spielst du wieder Downpours? Ja, ich denke, morgen, übermorgen muss ich wieder fast, weil ich einfach in den Bett passe. Links gut von der Straße. Geradeaus. Ich muss vor dem Video. Oh, Scheiße. Da hat mir gerade irgendwas gerade schon ab. Und boom. Und da rechts rauf. Und dort rechts über die Brücke. Ah, ist da. Dann ein bisschen links und voilà. Ah, jetzt weiß ich, wo wir sind. Jetzt rechts, links. Und der Auto gerade in die Parkgarage rein. Ah, Parkgarage, ah, du bist weit. Ich helfe dir nicht. Das ist doch gerade da, oder? Nein, eben nicht. Nein. Das Auto ist noch nicht dabei. Ah, also da vorne wie ich. Okay. Dort sind wir dann ins Casino-Parkhaus. Ups, ich werde nicht schiessen. Nein, ist schon abgehauen wegen dir. Diese Arme. Diese Arme. Aber ich denke, morgen werde ich sicher wieder ein bisschen Downtours zocken. Ich brauche halt einfach auch den Jagdpass. Nicht, dass der dann weg ist und ich habe eine Kiste mehr. Ah ja, Casino, los, los. Verlieren. Ja? Brudi klaut Flugzeug. Das ist mein Flugzeug. Aha, okay. Oh. Hast du dir das können leisten, Bro? Das Beileid. Das war gratis gewesen. Okay, nice. Also einer von meinen Propeller ist am Arsch. Aber ich halte das Ding weiterhin in der Luft. Das läuft doch. Ich bin ein guter Pilot. Alter, ich weiß noch, beim Dings, Saints Row 3, bin ich der eine Flug nur mit einem einzigen Flügel geflogen. Ist so witzig gewesen. So, was ist jetzt mit der Mission? Schon Einladung geschickt? Nein, ich bin gerade da. Aber auch gerade live jetzt, wenn ich dort live schon langsam kann ich da über die Türen mit. Ich komme da rein, ein bisschen das Recht über den Kosten. Aha. Alle eingeladen. Ah, okay. Ich brauche kurz eine Minute, zwei. Das eine Auto wollte ich unbedingt noch abspeichern. Nach dieser Mission, ihr wie lange Auto, bis Diebe. ich mir bessere Waffen kann holen oder zumindest mehr Panzerung. Also bessere Waffen, Hinsichtlich, du musst einfach auf die Waffe gehen, wo du schon hast, und halt upgraden. Und dann Zeug, was du kannst reinnehmen, wie zum Beispiel halt Trommelmagazin oder ein erweitertes Magazin und Griffe und anderes Zeug. Im Endeffekt läuft das ja halbe eh so wie bei fast jedem Spiel, hast du am Schluss alles. Ja, musst echt viel, viel Cash farmen. Oh. Es geht Ja, alles ja, für die Waffe und so. Ja, es ist halt immer so. Das ist halt mit Waffen in fast jedem Spiel so. Ja, aber gut, das ist selber die, wenn's die Smoker, hast du vergessen auf Privat stellen? Ja, scheiße. Muss ich Da kannst du rausgehen und neu starten. Ich hab voll verloren. See, I used to be caught up in material things. Sick rides, luxury real estate. Kann man nicht alle klicken? Don't forget to Du like and müsstest subscribe. können X drücken. Let all that go. Ich kann schon alles. Woo! This is a spiritual war, people. A Vielleicht spiritual geht das nicht, weil es bei dir das erste Mal ist, wo du es schaust. You definitely will. It's about complete package. Ooh, the whole experience. Ah, Brucey's truth, baby. Yeah. Now let's do another Mach round. doch, wieso machst du nicht Dings, wenn du Leute einladest, Leute vom letzten Job, alle vom letzten Job. Habe ich gemacht. Have fun, Ja. Sind alle I guess. gut, die Good luck. sind I'm going to inspect Ja. the kitchens. Sind Oh, geschlossen and for the machen. record, I was not at this meeting. That's for the best. Take it easy. Ja, das ist dann mein Fehler gewesen, Brucey sorry. Kabuts. I don't believe we've been introduced, but yes, I am going to change your life. Kannst du den überhaupt nicht These rausschmeißen? days, it's a mental as well as a physical quest. Hier ist keiner reingekommen. I'm so strong mentally, I Wir could sind jetzt erst das dritte, aber wir müssen das jetzt erst neu break starten. that disc in half. Just with my mind. Wie jetzt? I could, but I won't. Das check ich irgendwie nicht. Hat das Egal, gestartet egal. von sich aus? Wants to thank you for Ja, your eben, wenn ich es assistance. nicht auf geschlossen gemacht habe, hat He der has Countdown angefangen contacted zu us. zählen. We are going to war with the Nach ein Duggans. paar Sekunden, halbe Minute startet es. Avery Duggan runs a multinational corporation. Lass Their ihn, der principal Bub interest begreift in das San noch nicht, Andreas der ist noch zu is jung für oil das. and gas. Currently, they have four tanker trucks in the city. You destroy them, then call us. Move Ja, to the Joseph big hat target. gefragt, mach die Okay? Casino-Mission weiter. Good luck out there. I wish I could go with you, but we got another round to get in. Let's do it. You might not notice, but I'm also working Also nicht bei mir, sondern bei dir, JJ. Ah? Greenpeace J. Joseph hat gefragt, gehabt, du hast einen kommentierten Kommentar vom kommentierten Kommentator des kommentierten Kommentars. Ja, aber ich bin am Essen. Okay. In dem Fall sind wir jetzt in der Mission drin. Oder sind wir? Es startet gerade, sie startet. Ah, okay. So, jetzt. Können wir abbrechen, macht ja nichts. Müsst ihr wissen, ich zwinge euch nicht. Ja, dadurch. Das ist Cash. Und eine Mission für dich, die du jetzt abgeschlossen hast. All right. Oder die habe ich, glaube ich, schon sogar abgeschlossen mit der Green J. Jo. Ah, egal. Feuerkraft brauchen wir. Ganz genau, weil jetzt ist da die Mission mit den Tankwagen, die wir müssen zerstören. Man. Ja. You remember. Okay. Warte, bin ich eben mit den Tanks müssen wir kommen, oder? Jetzt. Ja, nein, das bringt jetzt nichts. Jetzt müssen Ah, wir ist ihn nicht. einfach mit den Autos nachfragen. Ja. So, ich komme aber gerade wieder raus. Ah, so. Crew-Einladung. Habe ich irgendeine Crew-Einladung? Nur die bekommen bis jetzt, okay. Was habe ich wollte fragen, wo kann man überhaupt Dings Maps von anderen Leuten finden? Social Club. Also meinst du auf dem Laptop oder Handy? Ja. Oder, ja, okay, ich bin jetzt dort drin. Und dann gehst du oben bei der Suche gehst auf Jobs. Also spezifische Suche, dann Jobs und dort kannst du dann auf Rennen gehen. Dann machst du am besten Stunt-Rennen. Das sind die, die wir immer am Machen sind. Jobs in GTA Online. Yo. Grusige Gesicht. Ja, das ist so. Das bin ich. Das Problem damit, so bin ich halt. Das ruhig. Kannst mir der Buckel runterrutschen? Missionen, Deathmatch, King of the Hill, Rennen, Überlebenskampf, Capture, Last Team Standing und Fallschirmspringen. Rennen. Dann kannst du dort nochmal spezifisch aufs Land rennen. Ja, da. Was müssen wir machen? Und sozusagen, ich müsste einfach da draufklicken und das wird dann ein bisschen bei mir gespawnt. Du musst rausgehen. Job beenden. Ja, so, Schein. Es ist einfach drin, sobald du GTA Online neu geladen hast. Oder ist der Schein überhaupt raus gewesen? Nicht, oder? Doch. Keine Ahnung, jetzt gerade. Also, was muss ich jetzt machen? Ah, er ist immer noch in der Quest von vorher drin. Ja, musst Handy rausnehmen. So wie wenn du die Quest willst annehmen. Einmal X und nachher einfach Viereck. Und nochmal mit X bestätigen, zum rauszugehen. Ich habe kein Ja eben, du wirst keine Nachricht sehen. Du musst einfach jetzt einmal dort rein mit X. Handy X und dann Viereck. Machst du Handebande Viereckli, okay? Nein, er ist aber nicht in der Mission, kannst du starten. Ich glaube, er ist nicht in der Mission, weil du es ja beendet hast. Als Eben, Host. dann gibt's wieder raus. Eben. Open the Quest. Auch gut. Ja, aber du brauchst eben mindestens zwei Leute. Und wenn einer von den zwei rausfliegt oder rausgeht, dann beendet sich das automatisch. So. Just a fire dog go burn them. Just a fire dog go bless them. So, die Einladungen sind raus. Jo. Ja, Gesundheit. Dankeschön. Ja, ich habe halt bei mir so gemacht, dass es automatisch auf geschlossen ist. Ja, das ist gut. Dann habe ich meine Ruhe. Hat nicht funktioniert irgendwie, what the fuck? Ich bin drinnen. Bei mir nicht. Nicht schon wieder. Ah, Aber nochmal geschickt. Ja, habe ich bekommen. Nein, ladet nicht. Yay! Scheiße. Nein. Oh, hat's die. Obwohl statt lädt, weißt du, ist am Laden, macht's Bing. Private Verbindungen sind ständig. Und, ja, seit dem Ich Casino. komm noch mal, ich gehe noch mal in Offline und wieder in Online. Ja, oder eben, gehst du offline und ich schicke dir Einladung. Vielleicht krieg sie dort auch. Scheiße, warum? Ah, das Spiel wird uns einfach verarscht, man. Das ist es. Ja. So, bin im Offline-Modus. Ja. You're just gonna stand there while I burn to a crisp? Warum zwingst du mich, dich Let's see anzuschauen? what you got. Grusiges Wesen. Einladung nicht kommen. Nein. Also dann gehe ich wieder Aber wie in geht das, Online. dass ich per PSN eine schicken kann? Müsstest du mich per Freunde einladen. Also da über das Startmenü. Aha. Hier ist das so. Hey, aber am Joseph seine Einladung für Attentat habe ich jetzt bekommen. Ja, so muss das. Beitreten Druck passiert gar nicht. Ah, das ist ein Scheiß, das geht nicht so. Bin jetzt online am Laden. Also ich habe da keine Ahnung, wie ich dir per PSN eine schicke. Murat hat mir schon eine geschickt, hat aber nicht geklappt. Ja. Bin wieder im Online. Ja, dann schicke ich nochmal eine. Ah, da, jetzt sehe ich dich wieder. Dass du online bist. Easy. So, ich weiss jetzt nicht, ob du eine bekommen hast, aber Nö. Klickedi, klickedi, klick. Vom letzten Job, alle letzten Job, bist ja da auch drin gewesen. Nö, jetzt habe ich eine bekommen. Yeah. Nein, ladet nicht. Ah, mein Gott, ey, das Spiel. Wenn wir einfach irgendwie eine Race Map mal machen. Ich mache einfache, dass der Schein mal ein bisschen kann üben. Ja, wie es wollt. Mir egal. Aber kacke. Also Jungs, ich könnte auch sonst raus und ich tue ein bisschen Pferderennen machen. Das ist gar kein Nein, du Problem. Musst ja sowieso mal üben. Oh no. Ich hätte gehofft, ich kann mich da elegant aus dieser Situation befreien. No. Das nicht. Scheiße. Dann müssen wir auch da wieder aus dem Job. Nein, schade, dass er nicht ladet. Aber Pferderennen, der wird schon gut, ja. Ja, bis er die Map aufgemacht hat, kann man schon noch probieren, ja. Ja. Bis ich jetzt tot bin. Ah shit, hat sie alle weggespawnt. Bin der Einzige, der genau da gespawnt ist, wo er gerade war. Yes. So gemein. Fuck, ich hab keine Chance. Der Tanz. Ah, zwar, ich kann ja eigentlich auch die Übungsmap auftun, die ich gebaut habe. Die wäre ja besser, oder? Ja. Easy. Wir müssen ihm einfach stets ein Auto geben. Aber vielleicht. Obwohl, ja, das sehen wir ja noch. Ah ja, eben deine Swiss Parkour da, ich weiß nicht mehr, das erste oder zweite. Die am Flughafen, oder? Mit dem Labyrinth. Ja. Was ist mit der? Ich habe die mit dem Tarax in 16 Minuten durchgeschafft. Na, geil. Mit der neue vom Casino. Geil. Ah da, Smoker. So gut, sind alle eingeladen. Ja, ich mache. Mach nur schnell das Pferderennen da fertig. Come on, Nummer 2, du schaffst das, alter Platz. Nein. Ja. Ja, also der Jagus. Da habe ich jetzt auf dieser Map einfach mal so ein bisschen die Grundsachen angebaut. Ja. Jetzt nimmst du am besten mal einen XA21. Was, Fahrzeug? XA21. Ich nehme mal den gleich. Brudi, da gibt's keine X. Doch, musst alphabetisch, ganz hinten zum X. Schnell, hast nur noch 10 Sekunden. XA21. Warte mal. So Wagen haben wir zumindest. Also am besten ist eigentlich nicht mit dem Rechtsknopf suchen, sondern mit Ja, das ist ein Auto. Was du jetzt? P20. Oh, sorry, gebe Gas wie XA21. Nein, Sehr gut. Okay, warte, Bro. Also, Was ist jetzt. das? Oh, ich Ja, schau mir hasse mal zu. Oder zwar. Ja, komm, das da ist ein bisschen schmal. Wir fangen bei dir zuerst mit der da an. Die Volle da. Spirale. Und zwar musst du da einfach nur so durchfahren. Und falls mit dem Rot zu wenig gesehen hast, da ein bisschen grün. Fly, fly, fly. Und jetzt lass dir Zeit, wirklich, selbst wenn du bei dem Ding eine Stunde brauchst, bis du gecheckt hast, wie du durchkommst, lass dir Zeit. Ich versuch's nochmal. What the fuck? Ah, dort vorne. Ah ja, respawnen tust, indem du Dreieckli lang drückst. Oh shit, was ist jetzt da passiert? Und beim Eigentlich Steuern tippeln. Also nicht fest den Stick nach links oder nach rechts, einfach tippeln. Und Schön, bei dem schön. ist eben der Trick, man kann praktisch einfach in der Mitte fahren, aber man muss trotzdem ganz leicht links, dann mal ganz leicht rechts. Das ist irgendwie, ich muss auf einmal auf die andere Seite landen. Eben, aber du musst Einfach nicht nicht viel drüber. machen irgendwie. Ganz leicht, so mit der Fingerspitze. Schön. Okay. Warte, aber das lange nicht nochmal. Nein, also ich will drei von diesen schönen sehen, ja. Mindestens. Am Stück, am Stück. Sehr gut. Das ist der zweite gewesen. Das ist bös scheiße gelandet. So, jetzt. Sehr schön. Was ist das? Jetzt sind wir da beim nächsten Punkt, genau. Einfach das Gleiche, aber breiter. Scheiße, was ist das für ein Bremsen? Ja, die haben damals einen anderen Radius. Genau. Scheiße. Halt das. Du stehst schon da. Weißt du, mal weg. Jetzt bremsen, Sehr schön. bremsen. Scheiße. Nein, nein, nicht sehr schön. Ja, du musst amigs lernen, du nimmst die Spirale und wenn du oben schon angekommen bist, oder, und wieder am Runterfahren bist, schon dort auf die Bremse. Genau. Ah. Schön. Und Perfekt. amigs ist genau da mitten oben in der Luft, oder? Gerade eine Rechtskurve zu einer anderen Spirale. Und so einer fetten Ecke. Scheiße, geflogen, aber bös geflogen. No, diese Scheiße, diese große Scheiße, diese richtig große Scheiße. Und Vollgas hilft auch nicht immer. Und eben das Wichtigste, wie du jetzt selber schon gemerkt hast, tippeln. Das ist einfach das Wichtigste, was du bei all diesen Sachen da musst machen. Bei all diesen Hindernissen. Dreieck? Oh nein, er kommt aus Auto, du Idiot. Musst lang Ist immer- drauf bleiben. Hey. Oh, Murat wird's langweilig. So, Ja gut, wir haben da nichts anderes zu tun. Also wenn er uns da umbringt, ist jetzt auch nicht so schlimm. Alter, was mache ich jetzt? Mein Auto steht auf Kopf. Du kannst mit dem linken Stick kannst du auf beide Seiten hin und her drehen. Da ist er ja. Was Oh, die Sau. Ich bin eben draussen. Aha, ja, okay, dann machst du einfach lang auf Dreieckli. Ah, okay, sehr lang auf Dreieck. Nein. Bremse, Bremse, Bremse. Ja, das ist die Bremse. Oh shit, willst du mich verarschen? Wenn wir da fahren, zuerst machen wir uns. Nein. Wieder angegriffen. Das ist falsch. Oh shit, wieso so? Ach du meine Fresse. Das ist nicht gut. Kannst du sonst auch gerade den Checkpoint da bei mir holen, dann bist du ein bisschen näher bei dem Looping da. Ach du meine Fresse. Und das wäre jetzt eben gerade der nächste Übungspunkt. Der Looping, wo du jetzt rauf bist. Wo bist du, wo bist du? Eben da hinten bei dem grossen Looping. Weiter hinten. Explodier doch mal. Wo, hä, wohin gehst du? Das war knapp. Oh, wo ist er? Wo ist er? Da ist er. Oh, und gerade noch. Oh, wieso klappt das nicht jetzt fuck da? So, irgendwo ist ein Checkpoint. Ich bin jetzt eh am Arsch, ich schieß mich durch Bei mir. Jetzt hat ein Ist das das Geile? Ah, da hat's einen. Ist das Geile, Ding. Ich bin zwar Genau. nicht der beste PUBG-Spieler Und jetzt auf der Seite da hinten, auf der da, hat's Boosts und auf der anderen Seite hat's keine. Kannst du bei beiden mal üben. Schaust, was du zuerst willst. Oh shit, sorry. Ist schon gut. Eine bin ich vorher schon irgendwie durch. Voll. Ah, das ist es, einfach umgekehrt. Warte, warte, Positionierung. Wie gesagt, ich bin zwar nicht der beste PUBG-Spieler gewesen, aber naja. Scheiße, völlig versaut. Nein, wieso mache ich das? Ja, ist am Anfang alles ein bisschen kompliziert, aber nachher ist es dann relativ einfach. Und Smoker chillt einfach im Loop hin drin. Ich warte, bis ich jetzt noch durchzufahren. Hallo. Richtig asozial. Ich bin dort voll in Ruhe am Chillen gewesen, kommt auf einmal ein schwarzes Auto auf und mich kann stressen lassen. Ja. Das ist ein bisschen komisch mit dem, wenn es auf dem Kopf ist. Mhm. Ja, eben, an das muss man sich halt ein bisschen gewöhnen. Schön. Jetzt haben wir noch etwas. Ach du Scheiße. Nein, ich Jetzt hast du den will nächsten nicht, ich will Checkpoint geholt. Nein, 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 ich bin Also. noch da ein bisschen am Üben. Nein, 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 ich bin da noch, weißt du, da. Ich Nein, muss nein, das nein, nein, ist- komm, jetzt gehen wir weiter. Also der Looping ist ja nicht schwer. Nur mal bis. Einfach geradeaus. Also jetzt, das ist gerade die ja, kannst auch bei der schwereren Seite direkt anfangen und sonst hat's da hinten die einfachere Seite. Ja, besser, besser. Ich zuerst mal rüber. Einfach mal rauf, an die Wand fahren und dann führen. Jetzt habe ich es selber verkackt. Hallo. Hallo. Nicht so fest rum. Wusa. Komm schon, wenigstens erlaube ich dir, ein neues Auto zu holen. Schön. Hey, noch ein bisschen mehr nach links tippeln. Scheiße, weißt du, aber Bruder, warum hast du das gerade gemacht? Du hast so scheiße, weißt du, was? Dreieck, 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 Dreieck. Glaubst du mir, darum. das ist nicht scheiße. Nein, ich meine in der Mitte. Du landest Glaubst du mir, das ist überall so nicht scheiße. Ja, das ist der Flughafen in der Mitte von der Map. Aber Sehr Ja, schön. komm schon. Ihr verliert eh nicht, also ich weiß nicht. Aber Ja, es ist einfach nervig, immer wieder der Ladebildschirm. Ja komm, ihr habt auch ab und zu euren Spaß gehabt. Also nennt mich jetzt meinen Oh, Spaß. glaub mir, der werde ich jetzt bald noch viel, viel mehr haben. Oh, die Sau, jetzt habe ich gefunden, was macht der Respawn? Oh gosh. Weißt du, ein gutes. Ah ja, dem Monat ist ja Sniper 4. Sniper Elite 4 gratis. Tja, nice. Ja, und dort hast du auch Coop-Modus, also zweiter. Ja, voll, habe ich gehört. Ja, das kann nämlich noch witzig sein. Hör auf, der Killcam, das ist witzig. Das ist ja mehr durchgedriftet gewesen. Alter. Oh, ist das voll scheiße, das falsche Karre. Ach nee, ne? Ey. Da, friss die. Ja. Keine Angst. Ah shit, ist gerade da. Ey. So schnell gespawnt. Ja. Ups, das ist jetzt viel. Und wenn du mal willst, Karren wechseln. Macht das einen Unterschied? Ja, extrem. Also ich habe zum Beispiel genau das gleiche Auto wie du, einfach meins ist voll aufgetunt. Auf jeden Fall viel besser. Das ist aber der ungetunte, nur dass du das weißt. Yahoo! Das ist eins als Schuss, Mann. Hapti, juhu! Ja, gell, weißt du was. Scheiße. Nimm das, Mann, friss das, Mann, friss das. Ich schände deine Leiche, Mann. Da will ich vor dem anderen überfahren. Oh Scheiße, schon wieder falsch. Ist das dein Ernst? Ja, das automatische Ziele da amigs vom Raketenwerfer. Ich bin nicht mal im Auto drin gewesen. Du bist nicht mal in der Nähe gewesen, Mann. Oh, am letzten Wallride, da wird der Schein seinen Spaß haben. Du meinst da die Spirale? Nee. Schön. Shit, das ist nicht. Boah, nee. Das Sniper-Kampf. Alles, alles. Ich kann nicht gerade drücken. Mann, Ich sag ja, ich bin zwar nicht der beste PUBG-Spieler gewesen, aber ich kann auch meine Momente dort drin gehabt. Hast du nicht. Ach du Scheiße. Nein. Also, Brudi, willst du jetzt mal da den schwereren Anfang probieren? Den normalen Anfang. Ja, dort, wo ich vorher war, oder? Das kann ich Genau. Weil so ist das eigentlich normalerweise auf den Maps. Oh, Scheiße. Also da fahrst du wirklich am besten mittig auf. Schön. Wo sind wir das? Du bist zu voraussichtlich. Du bist vorausschaubar. Oh shit, was ist das jetzt, Brudi? Was haben wir jetzt noch sollen machen? Ah, das ist Einfach alles. weiterfahren. Ja. Einfach weiter. Das ist ja nur zum Üben. Erst wenn du dich da wirklich sicher fühlst bei diesen Sachen, dann testen wir es mal auf einer Map aus. Scheiße. Shift. Oh, hi, was geht? Shift, was geht? Fahren wir einfach irgendwo an, ich wollte ein paar Leute abknallen. Mach das, mach das. Genau darum habe ich alles eingeschaltet, klar, Verkehr, die Leute und alles. Nur das Fahndungslevel habe ich ausgestellt. Also viel Spaß. Oh, das ist viel zu gewesen. Aber schön gelandet. Fahr mal ein klein bisschen weiter außen. Ja, ich muss da noch fett üben, Schiff. Kriegt nicht mal da dieses einfache Ding hin irgendwie. Keine Hektik, kein Stress. Lass dir Zeit. Eben, keine Hektik, kein Stress. Es ist immer ein Winkel, Geschwindigkeit, Winkel und fertig. Je mehr du dir Sorgen drum machst, umso weniger kommst du durch. Schau mal. Hä, da ist einer mit dem UFO daneben durchgekommen. Hä? Warte. Ich habe einen anderen Weg gewählt, okay? Es geht nicht nur durch auf und durch ab, Brudi. Es gibt auch noch anderes im Leben. Eben seitwärts. Psst. Isch eine Geheimnis. Isch scho gelüftet. No. Was habe ich gesagt? Mittig auffahren. Das Nicht gut, wiederholen. Schön, ich kann halt ich für Hätte mich das selber sollen antworten. Ja, ihr zwei geht jetzt mal als erstes irgendwie schön aus dem Weg. Das ist ja richtig schlimm, Weißt, wenn ihr ich Du kann musst eben nicht da eigentlich immer durch, wo so ein wir bisschen, stehen. Eben, ich selber gehe auch immer so ein bisschen von rechts nach links. Ich habe das Gefühl, dass ich eben so leichter ankomme, aber wenn ich zu weit links gehe, dann verwische ich die Ecken. Ja, das ist auch so. Perfect. Das ist doch geschissen da mit dem Schuss. Und du packst Der Schuss das ist schon, absichtlich. Genosse. Der Schluss hat er absichtlich das so gemacht, dass man sich aufregt. Ja, jetzt bist du ans Ende gekommen. Wenn du dort reinknallst, zählt das als Ende. Ja, das ist schon zwei, dreimal jetzt passiert. Aber Sehr gut. trotzdem, lenk mal retour. Ich will jetzt nicht wieder. Übung macht den Tja. Meister, ja voll. Gerabockt, ey. Ups. Beide verschellt. Sandwich. Das glaube ich auch nicht. Ah, das ist so scheiße gewesen. Du hast einfach eine kaputt geschlossen. Ja, eine. Geben. Lass mir mal kurz, ich wollte einfach kaputt schließen. Ich mit 70.300. Aber 70.300? Nein, ich sah 21. Was war ich? Jetzt liegt es was war? Ohne Point, bitte. Das habe ich verpasst. Ich schieß nur aufs Auto. Am Behaupten, ich habe schon gesehen, wie mein Leben runtergeht. Ja, ab und zu trifft sie halt schon, ja. Ja, ab und zu trifft's die halt schon, ja. Oh, sie ist auch nicht so präzise. So. Halt lustig, halt kann auf schießen. Dann Jetzt fährst du mit platten Reifen. Hast du mir auf die Reifen geschossen? Oh, sind wir Gassi. Zwei oder drei davon. Zwei, sechs, drei, sieben, fünf. Nee, es ist schon auf die Füße. Mann. Also sind wir jetzt auf dieser Seite, oder was? Ach so. Dann nicht, okay. Safe sind wir noch da. Mann, fick dich doch. Wo brauchst du die jetzt? Weißt du, und halt, Alter. Ja voll, sonst kannst du mal die Spirale dort hin probieren. Jetzt nur nach vorne, oder? Alter, ich mach so aufwärts. What the fuck? Jetzt willst du mich anfangen ficken? Ja, drück. Ah, die Spirale, okay. Ja, eben da habe ich auch probiert, einfach den Start wieder ein bisschen einfacher zu machen. Normalerweise sind die halt eben nicht so, gell? Ja, Nein, von da etwa so, einfach so nehmen und da rauf und da ganz leicht nach rechts. Ganz leicht nach rechts. Ganz Entschuldigung, ist lieb. keine Absicht gewesen. Ich hab mir das jetzt der Murat gewesen. Ich bin auf euch am Schiessen. Ah, mein Auto ist kugelsicher, das. Nicht rocketsicher, aber kugelsicher. Bis auf die Wandscheibe. Nee, ist ja gut. Fahren wir nicht. Dann explodieren wir zusammen. Nö, Du hast jetzt überlebt. Ja. Was the fuck? Digga, ich explodiere auch nicht, wenn ich irgendwie über eine Annäherungsmine drüber fahre oder so. Das Auto hat 100% Panzerung, you know. Ja, jetzt gehe ich drauf. Wieso kann ich sie jetzt nicht zünden? Ah, Murat Khan ist eine Niete. Ah nein, hat dich umgenietet. Ah, okay, verstanden. Ist fair. Mit dem Sniper, egal welches Spiel, es macht wirklich Spaß. Oh. Juhu. Oh shit, ja, aber da geht's ja gar nicht weiter, Brudi. Was machst du mit mir? Ja, du sollst ja nur üben, dort rauffahren. Das ist eine Übungsmap, keine Race-Map. Das habe ich dir jetzt schon ein paar Mal gesagt. Tja, das ist es mir wert gewesen. Das ist frustrierend. Ich fahre da rauf und dann am Ende, es gibt kein Ziel. Dann lieber eine normale Map. So kann ich dich nicht. Du hast mir keine Headies gegeben. Sonst wäre ich instant tot. Ja, eh, wenn ich dir auf den Kopf schiesse und das nicht als Heady zählt, voll okay. Alter, sonst wäre ich ja instant tot gewesen. Schau im Stream, Digga. Ah, da, ich habe jetzt zwei Gegner, okay. Ja, jetzt hast du mir einen Heady gegeben. Das ist der Smoker gewesen, nicht ich. Ja. So, 2 gegen 1, okay. Check ihn Okay, lernt mich zu meinem Stein rauffahren. Tut dir das weh? Oh, okay, ja, tut's. Entschuldigung. Ja, und der verrückte Bruder müssten wir uns nicht abknallen. Ja, ich hab gedacht, wenn es ihn nicht umbringt, bringt es dich auch nicht um. Fruchti, Ananas Fruchti, Bruder. Ich versteck mich da. Ja. Ich Eier hab ich getroffen. Gegen zwei habe ich auch nicht so gute Karten, wie es aussieht. Nö. Du brauchst das einfach zu lang, bis ich irgendwie anständig Ziele habe. Ja, dort egal, so wie du dich versteckt hast, ich hätte dir können einfach die Beine schiessen. Never. Ich sage ja. Alter, ich bin noch nicht mal da, weil man chillt. Ja, das musst du wissen, wie du es willst. Gerade eben bei dem scheiß Spiel nicht. Doch. Nein. Ziele und Viereck. Ja, aber die ist so bescheuert, dass der Aimbot von der NPCs immer trifft, egal was du machst. Ich seh dich. Und halt das ganze Ich guck Gameplay dir vom in dein PvP und Auge. so ist auch Machst du Auge? Ja, ich sehe auch dein Auge. Machst du Oder? Auge? Aua! Auge und Mach der Auge! Was ein Hurenstück. Digga, weißt, solche Leute wie du, die nannten wir früher Schnüffelstück. Ich kann mal Mujotko unterstützen. Oh, Scheiße. Ja, aber. Hä? Hallo? Hallo? Ich hab gemeint, du sagst ein Monster. Nee, ich bin ein Schnüffelstück. Warte, etwas wollte ich unbedingt probieren, aber noch nicht schiessen. Also noch nicht schiessen, ich wollte etwas wirklich ausprobieren. Bist du aus dem Auto draußen? Ah, du bist sogar da. Ich wollte eben mit dem Hure bei der Entfernung, ich will eben mit der Pistole da wollen probieren, mit der Präzisionspistole. Ja, aber Wie nicht genau das Teil über. Ja, auf irgendeinen von immer. Perfekt. Wieso nicht? Wo ist eigentlich der Schein? Was macht der Schein? Ich nehme meine Magnum. Ja, weiß nicht, was er macht. Boah, wo seid ihr Schnüffelstücke? Du bist gerade runter, wo wir raufgekommen sind. Ist das euer Ernst? Schnüffelstück for the win. Ey, nicht hauen. Ich vertrag das nicht. Ah ja. Ey, die Waffe ist einfach zu krass, man. Die Basala pur. Ja, Digga, ist okay. Wartet mal dort hin, ich wollte wirklich einmal das versuchen. Steig mal aus. Okay, ich sehe ihn bei der Entfernung nicht. Du schon kommst da klar mit der Aber da. Spirale. Jetzt. Hallo. Ja, mit allem ist gut, bis auf da, die, wo ich jetzt gerade bin. Über die ist Luftfahrer. Scheiße zum Raufkommen. Trifft das sich überall? Ist irgendwie, keine Ahnung. Nö. Der andere von Warte kurz. Ja, die hat halt wieder da das dünne Teil zum draufkommen. Ja, genau. Er ist zu weit weg, glaube ich, für die Waffe. Ja, aber die schickt mir wieder so, ja, eben schwieriger zum Raufkommen. Voll. Oh! Mit Ja, der gesagt, wartet mal, Muskete ich bin hab am ich die Testen. knatzt, Bro. Will ich die Einschuss, oder? Ja, Mann. Aber ich bin ja extra mit der die ganze Zeit am Versuchen gewesen. Also nicht mit der Knarre, schau mit der da, mit der Machete, mit der Muskete. Na, habe ich die überall nicht, oder? Noch nicht. Weiß ich nicht. Hast Nein, du sie nein, gekauft? die, Weißt du, nein, die habe ich noch nicht. Die ist böse, Alter. Ganz geil verwandt, muss ich sagen. Guckst Ich bin du? eben, ich kann mit der wollen versuchen die ganze Zeit. Ja, da die Präzisionsknarre. Ja, I know, I du know. Greenpeace J Bastard, man. So, Digga, das Ding ist nice. Geschafft. Nochmal raufgeschossen. Ja, das ist Oh, nachladen! Hilfe! Nachladen! Ja eben, der Start ist einfach immer das Schwierigste. Jetzt weiß ich, wie sich der erste tote Soldat gefühlt hat am Krieg beim Little Big Horn. Ja, ich sag nicht immer nur witzige Sachen. Ha! Ah, ist das jetzt? Ey, nur weil du dich nicht bewegst, kannst du trotzdem umschiessen. Ja, Das ist ja verdammt fies. Das ist so. Du bist geschützt und kannst mir auf mich schiessen. Ja. Nerv mich nicht, das tut mir nicht weh, schau dir ja nicht. Dann musst du nur sagen, das sagt er schon jederzeit, gell? Ja, schon wieder. Du musst nicht eins aussuchen, wo du stehst. Jetzt haben wir alles drauf. Ja, man muss ein bisschen mit der Steuerung oder wie das Auto in der Luft lenken. Krieg! Alles zu. Ich komme in meinem Bademantel und bringe meinen Riesendildo mit. Nein! Wollt ihr spielen? Ja, warte, der kommt rein. Warte, Oh, ups, Entschuldigung, ich hab gemeint, das ist der Murat. Macht's nicht, ma... Der Gagus? Das bin nicht ich gewesen, das ist ein Pappus mit. Du willst mit meinem Alien-Dildo ficken? Gut, dann darfst du mit meinem Alien-Dildo ficken. Wieso lebst du noch, Bruder? Ich bin über dich drüber gefahren. Weil ich dich penetriere mit meinem Alien-Dildo. Und wenn ich jemanden penetrieren will, dann penetriere ich jemanden. Ja, bitte meine Auto. Weißt du, es fand eine Penetration statt. Hemmene! Ich habe fest. Ich wurde penetriert. Ah Mann, wir haben noch Zeit für meine Granate zu Kochen. Scheiße. Oh, Schein, du Snüffelstück. Nur deine Schuld. Weil ich dir nachgefahren bin. Ah ja, wolltest du mal probieren, wie der da volltunt ist, wo du fährst? Ich fahre mit dem Grünen, der fährt gut. Okay, ja, wenn du meinst, okay. Du Penetrator, sag du, ich fick dich jetzt so, Alter. Alter, ich zerfick dich, Mann. Ich zerfick deine Seele, Alter. Aber du bist im Weg gestanden, Bruder, vor der Rampe, was soll ich machen? Aber ich habe es geschafft. Ich zerfick dich so sehr, Alter. Jetzt, ich hau mal ab. hä? Ich habe ja gute Autos. Ich kann mal weiter, jetzt ich muss abhauen. Jetzt. Ich has doch gewusst, du Arsch Erfolgsviech. Was ist das für eine Einführung? Oh shit, ich kill mich doch nur selber. Gesundheit. Dankeschön. So. Wie lange wollen wir das noch hinziehen? Wenn ich fragen darf. Ich weiß es nicht. Also jetzt kann er alles. Ich würde sagen, gehen wir auf eine Map, oder? Können wir es versuchen? Und wenn einer, wo bei 80% ist oder so. Ja, ich nehme einfach eine von meinen einfachen. Okay. Ja, dann Gut. fahre ich ins Ziel rein. Ah ja, scheiße, hätten wir ja auch können, ich Idiot, habe einfach beendet. Jetzt muss einfach nur einer ins Ziel reinfahren. Wo ist das? Dort, wo die Flagge. Ah, okay. Er verrat's ihm doch nicht. Wenn er so ein Spaß ist und das Ziel nicht sieht, soll er nicht reinfahren. Ja, ich bin beleidigt, dass du mich jetzt nicht verwirrst hast. Das Naja, ist ich habe wahr, wenigstens das ist ein die paar reine geile, Wahrheit, ich bin sauer auf dich. Du, ich habe ein paar geile Dinge bekommen. Und, wie hat das geheißen? Man, will ich der Stefan die ganze Zeit Headshot und so gehen. Ist einfach nur eins. Jetzt hat irgendeiner abbremst, hat, danke. Ja, Ja, der Stefan. Kriegst ein paar Tausende mehr. Ich habe nur 3800 bekommen, Luigi hat den scheiß Wert. Ja, aber zum Glück kann ich da schon ein paar Autos auswählen, sonst hätte ich auf die Taschkarte gezogen. Ja, das Beste ist halt immer, dass du Dings auswählst, eben der XA21. Ansonsten es hat ein paar Maps, wo du halt nur T20 kannst auswählen. Oder spezifische Autos. Ja, aber auf den Maps, die ich selber gebaut habe, kannst du immer alle auswählen. Ja, ich meine später, falls du irgendeine andere Map nehmen solltest, wo nur spezifisch ist, super Sportwagen drin sind. Ah ja, Problem. Ja, so wie das letzte Mal, wo ich ja nur den T20 hatte. Ah ja, hast voll recht im Fall. Aha, Ja, ich weiß. ja, Ja, ich weiß. Danke, danke. gern. Danke, ich fühle mich geehrt. Ich fühle mich geehrt. Immer gern. Die Ehre ist ganz meinerseits. Ehrenmann, Ehrenmann. Ah, Entschuldigung. Kein Problem, Ehrenmann. Dann habe ich auch die dumme Angewohnheit entwickelt. Zu rülpsen und so. Es macht halt einfach Spaß, Mann. Ab und zu ist es ein bisschen überzogen. Es ist halt voll eklig, weil weißt, jeder, wo da die Videos gerade mit Kopfhörern am Schauen ist, wir rülpsen einfach jedem von dem gerade in die Ohren, Mann. Alter, ich habe da beim Flugplatz bei mir einen Das Titan macht man. Und einen Dings, ein, wie heißt der andere da? Der Heli, wo du kannst Autos so aufschleppen. Ich versuch mal der eine Dings, wo ich mal gesehen habe, wie der ein der sich ein Heli in der Garage abgespeichert hat. Ein Heli kannst du nicht in die Garage abspeichern. Der hat eben das mal so gemacht. Nein. Und zwar so hure komisch, man. Dann muss der da voll rumgeglitscht sein, Alter. Das kann man nicht. Das geht eigentlich nicht. Der hat eben so den Rotor knapp vor der Tür, Garagentür reingebracht, oder? Jungs, Jungs, ich kann mal langsam offen, weil es Ah, ist auch was? so eins. Ja, so bei, ja, Ja, komm, jetzt gibt's noch eine Map. Jetzt wollen wir noch Nein, sehen, was du drauf hast. Alter, ich muss am 7, 8 wieder aufstehen, je nachdem, wann ich gleich komme. Die Frau schafft man, das ist sonst. Okay, er kneift, meine lieben Zuschauer, dann beenden wir da den Stream. Der August kneift. Ja, ich bin schuld, es tut mir wirklich sehr leid. Ich, Susi, ich kneife, ich ziehe den Schwanz. Gut, in dem Fall, danke vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns anderes Mal wieder abgehackt. Bis dann. Peace.